Herzlich willkommen zu unserem neuen Video. Ich bin Joshua Wesely und wir reden heute über ein unglaublich krass spannendes Thema, und zwar Pornografie. Ich möchte euch so ein paar Zahlen sagen, aber auch 4 Gründe nennen, warum du unbedingt damit aufhören solltest, oder 4 Gründe, die du wissen solltest, wenn du vielleicht mit jemandem sprichst, der da ein Problem hat. Und darum geht es heute. Bevor wir loslegen, du darfst uns gerne abonnieren und denk dran, mach die Glocke an, weil dann bist du benachrichtigt, wenn wir unser nächstes Video rausbringen. Und in dem Video geht es um 10 Tipps, wie du es schaffen kannst, von Pornografie wegzukommen. Was ist Pornografie eigentlich? Ich habe da eigentlich eine ganz coole Definition gelesen. Alle sexuellen Aktivitäten, bei denen du dich unwohl fühlen würdest, wenn deine 12-jährige Tochter zuschaut. Ich habe euch ein paar interessante Zahlen mitgebracht. Die erste Zahl, die ich euch mitgebracht habe, ist nach Ländern gestaffelt, wie viele Menschen dort pornografische Inhalte konsumieren. Und auf das Top Nummer 1 Land ist Deutschland. Mit 12,4% aller pornografischen Inhalte werden in Deutschland konsumiert. Danach Spanien, England, dann die USA. USA ist bei 8,3%. Finde ich ganz spannend. Und das erste Alter, wenn Leute zum ersten Mal ein Porno schauen, ist bei 11 Jahren. 35% des Datenverkehrs im Internet hat pornografischen Ursprung. Das ist krass viel. Auch spannend, ich hoffe, dass meine Mitarbeiter das später nicht machen werden, 20% aller Männer schauen sich erotische Inhalte im Büro an und 13% aller Frauen. Jetzt kommen wir zu einer spannenden Statistik, und zwar, wie ist das Konsumverhalten pornografischer Inhalte von Christen oder christlichen Männern, christlichen Frauen und Leuten, die nicht glauben. Mega, mega spannend. Mindestens täglich schauen 19% aller Christen pornografische Inhalte. Und jetzt kommt's, 13% aller Nichtchristen. Heißt, Nichtchristen schauen weniger pornografische Inhalte als Christen. Mindestens monatlich als Christen 45% und Nichtchristen 52%. Das sind es dann jetzt mehr bei den Nichtchristen. Und wenige Male im Jahr 34%, bei Nichtchristen 29%. Und nie schauen 3% aller Christen und Nichtchristen sogar 6%. Bei Frauen ist das Ganze ganz ähnlich. Christliche Frauen schauen 2% schauen mindestens einmal am Tag pornografische Inhalte, Nichtchristen 5%. Das ist anders als bei den Männern. Genau, und nie 13% aller Christinnen und nur 6% aller Nichtchristen. Also das sind unglaublich spannende Zahlen. Bevor ich zu den 4 Gründen komme, warum du aufhören solltest oder gar nicht damit anfangen solltest, möchte ich dir kurz noch ein paar andere Dinge sagen. Und das erste ist, dass das Loch nie voll wird, weil Lust kann nicht gestillt werden. Viele fangen an, oder eigentlich fast alle fangen an, einen Tag am Video zu konsumieren, und irgendwann guckt man immer mehr, weil diese Lust, die kann nicht gestillt werden. Und der zweite Punkt ist, Dopamin wird ausgestoßen beim Schauen von Pornos, und das ist das gleiche wie bei Heroin. Da wird das gleiche ausgeschüttet, und das Heroin, wie ihr wisst, führt zur Sucht, und genauso führen pornografische Inhalte auch zur Sucht. Ein Problem ist in unserer heutigen Welt, ist, dass man überall in Verführung gebracht wird. Überall in jeder Stadt ist ein Hunkemöller, wo nackte Frauen abgebildet werden. Social Media haben wir ständig von irgendwelchen komischen Leuten angeschrieben, und man wird irgendwo immer versucht, sexuelle Inhalte zu schauen. Wir Christen müssen es nicht aus unserer eigenen Kraft schaffen, sondern Gott möchte uns dabei helfen. Und jetzt kommen wir zu den 4 Gründen, warum du damit aufhören solltest. Grund Nummer 1 ist der Inverse-Effekt, also der Umgekehrt-Effekt. Und das ist, je mehr Pornos du schaust, desto weniger Verlangen wirst du für deinen Partner haben. In 56% aller Scheidungsfälle hat ein Teil, also Mann oder Frau oder vielleicht auch beide, Interesse an pornografischen Webseiten. Wir haben übrigens unten die ganzen Belege der Statistiken. Automatisch wirst du das, was du siehst, auf dein Leben übertragen. Eine Fantasiewelt auf die reelle Welt. Und weil das nicht funktioniert, wird dein Verlangen für deinen Partner von Mal zu Mal, von Porno zu Porno immer weniger. Warum passiert das? Weil unsere Natur von uns Menschen darauf ausgelegt ist, immer das Neueste und das Beste zu wollen. Kennst du vielleicht bei anderen Jugendlichen, die wollen immer das iPhone 11. Grund Nummer 2, es schafft Unsicherheiten in deiner Beziehung. Es schafft Unsicherheiten bei dir und auch bei deiner Frau. Wenn du Porno schaust, wirst du ganz automatisch und natürlich dich vergleichen mit all dem, was du siehst auf deinen Screens. Und das führt dazu, dass du denkst, wenn ich nicht so performe, wenn ich mich nicht so anhöre, wenn ich nicht so aussehe, dann bin ich nicht gut genug in den Augen meines Partners. Wenn dein Partner weiß, dass du Pornos schaust, dann führt das zu Unsicherheiten bei ihr, weil sie denkt, dass du das erwartest, was du in den Fantasien in pornografischen Videos siehst. Punkt Nummer 3, es verhindert deinen Glauben.
Pornografie führt uns in Scham und Geheimnisse. Und das ist genau das, wo der Feind uns hinhaben möchte, also der Teufel. Er möchte, dass wir uns voller Scham, dreckig und unwürdig fühlen, um sogar vor Gott zu kommen, obwohl wir immer vor Gott kommen können. Wir denken dann, dass unsere Gebete nicht beantwortet werden, Gott irgendwie sauer auf uns ist und du liest vielleicht gar nicht mehr in der Bibel oder willst auch gar nicht mehr in den Gottesdienst gehen, weil du denkst, was würden die Menschen über mich denken, wenn sie das wüssten, was in meinem Leben aktuell vor sich geht. Und wir haben Angst, uns in Kleingruppen zu öffnen und unsere Seele mit den Menschen zu teilen. Also es verhindert deinen Glauben oder es kann sogar komplett von deinem Glauben wegführen. Punkt Nummer 4, Pornografie ist ein unersättliches Bedürfnis. So mehr du es machst, umso mehr willst du es auch, wie wir es eben gesagt haben. Das Loch kann nicht gestillt werden. Und man fängt, wie gesagt, mit einem Video an und irgendwann wird das immer mehr und du wirst süchtig nach dem Dopamin. Und wir sind süchtig nach Dopamin und das ist auch völlig normal und auch okay. Was beim jeweiligen Menschen zur Dopaminausschüttung führt, ist allerdings sehr verschieden. Wir stumpfen immer mehr und mehr ab. Das kennst du sicherlich auch von Drogen. Menschen, die am Anfang mit Einsteigerdrogen anfangen, nehmen immer härtere Drogen, weil sie immer mehr diesen Kick brauchen und der Kick immer abgestumpfter wird. Und was macht Pornografie als Droge aus? Pornografie kostet erstens kein Geld, wie Marihuana zum Beispiel. Man verliert nicht seine Kontrolle, wie bei Alkohol. Und es zerstört nicht den Körper wie Nikotin. Sie scheint also nicht das schädlichste aller Suchtmittel zu sein. Aber in 1. Korinther 6,12 steht, alles ist mir erlaubt, aber nicht alles dient zum Guten. Alles ist mir erlaubt, aber nichts soll Macht über mich haben. Und das Schauen pornografischer Inhalte führt zu weiteren Sünden, die in der Bibel aufgelistet sind. Unzucht, 1. Thessalonicher 4, 3-8, Ehebruch, Exodus 20, 14, Gruppensex, Genesis 2, 24, Lust, Matthäus 5, 28 und Begehren, Exodus 20, 17. Jetzt kommen wir ganz kurz dazu, ist ein Unterschied, ob man als Single oder als Partner pornografische Inhalte schaut. Okay, also können Singles Pornos schauen? Nein, natürlich nicht. Wenn du als Single Pornos schaust und dann in die wirkliche Welt kommst, abends im Restaurant oder in eine Bar gehst und siehst dort vielleicht ein wirklich schönes Mädchen, eine attraktive Frau, dann wirst du dich sehr schnell fragen, vielleicht noch in der gleichen Sekunde, wie sieht diese Frau wohl nackt aus? Pornos halten dich von Beziehungen. Es holt dich raus aus der Gemeinschaft mit anderen Menschen und hält dich stundenlang in einem dunklen Zimmer in deinem Computer fest. Und die Fantasien und die Videos, die du siehst, werden dich später auch noch in deiner Ehe verfolgen, weil die Vorstellungen und die Sachen, die du gesehen hast, wirst du nicht mehr so schnell vergessen. Solltest du als Partner schauen, also wenn du einen Partner hast, solltest du Pornos schauen, wenn du einen Partner hast. Wenn du Sexfantasien dir anschaust mit anderen Frauen, also pornografische Videos, dann wirst du diese Sexfantasien automatisch, und da haben wir die ganze Zeit eben drüber gesprochen, auch in deine Beziehung irgendwie hineinbringen. In der Bibel steht, denn wer sich mit einer Hure einlässt, der wird ein Leib mit ihr. Ist es euch denn nicht klar? Korinther 6, 16. Man könnte ja sagen, dass Pornostars keine Prostituierten sind. Doch sie verkaufen ihren Körper für Geld, sodass du Lust empfindest, also theoretisch sind sie Prostituierte. Und da habe ich eine spannende Statistik. Das durchschnittliche Alter in den USA ist 78 Jahre. Also ist die durchschnittliche Lebenserwartung. Und die Lebenserwartung eines Pornostars liegt bei 32 Jahren. Und das läuft, da kann man spannende Videos anschauen. Es gibt einige Pornodarsteller, die aus diesem Business irgendwie rausgekommen sind und jetzt Christen geworden sind und predigen und Zeugnis geben. Und viele von denen erzählen, dass Mädels auf Social Media angeschrieben werden und sie sollen zu Fotoshootings kommen. Die werden geschrieben, ja, du siehst super aus, willst du mal nach L.A. kommen, Fotoshootings machen? Und wenn die eingeladen werden, wenn sie kommen nach L.A., werden sie dort in einen Raum geführt und dort vergewaltigt und das Video wird aufgezeichnet und als Drohmittel gegen sie verwendet. Und wenn sie nicht da bleiben, wird dieses Video von dieser Vergewaltigung an all ihre Freunde, in ihre Schule und ihre Eltern gesendet. Und dann ist es so, dass fast alle Mädchen da bleiben. Und so werden die in diese ganze prostituierten Pornoindustrie reingezogen. Und das unterstützt du auch, wenn du pornografische Inhalte schaust. Übrigens wäre das ein super Jahresvorsatz, hier zu sagen, okay, ab 1.1. sage ich mir, nein, ich werde keine Pornos schauen. Vielleicht bringst du dich, das wirst du auch in dem nächsten Video erfahren, nimmst du dir einen Freund, der vielleicht auch damit Probleme hat und ihr sagt euch, okay, komm, ich werde es schaffen im nächsten Jahr. Also super Jahresvorsatz. Das war unser Video zu diesem Thema. Wenn es dir gefallen hat, lasst doch ein Like da, dann wissen wir, dass euch so Themen interessieren. Und wir sehen uns bald wieder. Denkt dran, das nächste Video ist 10 Schritte, wie du davon wegkommen kannst, wenn du Pornos schaust. Sei gespannt.